Magisches Schloss Ich muss hier noch schnell aufräumen Und warm nochmal meinen Mott Schnella, ich hab hier so viel Zeit Hallo Steffi, ich bin's, die Irene Ah, ist die Party etwa schon vorbei? Ah, jetzt riecht doch kein Unsinn, Irene Hilf mir besser Ist ja gut, hättest du ja wenigstens bitte sagen können Ich räume hier auf, geh du uns was zu essen machen Oh, Irene, vielen Dank, du bist eine echt große Hilfe Und auf Steffi, hast du dir schon mal überlegt, eine Putzfachkraft einzustellen? Nein, schließlich hab ich genug reue Freunde Jetzt noch die Kleider Steffi, ich bin fertig Und du? Ich bin auch so gut wie fertig Oh, Irene, vielen Dank Oh, gern geschehen Ja, wir sind gerade noch rechtzeitig fertig geworden Oh, da kommen schon die ersten Na dann lass uns mal erst was essen Ich hab so richtig Bock auf eine Schokolade Mh, was für ein toller, saftiger Burger Mh, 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 Mh Also ich muss sagen, du hast echt ne Ahnung von Steaks Mh Ha, na, jetzt wo wir alles aufgegessen haben Lass uns so richtig Spaß haben Yeah, ich kann's kaum erwarten. Meine ich natürlich. Aber wir haben ein echt gutes Wetter gerade. Nicht wahr? Oh ja, du sagst es. Ja. Ja. Schön, dass wir uns alle versammelt haben. Nicht wahr? Ja, Steffi, danke für das Mittagessen. Ich geh dann mal nach Hause. Äh, warte, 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 Ken. Das ist doch noch nicht alles, oder Steffi? Ja, um ehrlich zu sein, hab ich sonst nichts geplant. Was würdest du nur ohne mich machen? Leute, jetzt kann die Party so richtig beginnen. Ja, das klingt super, wow. Dann lasst uns mal auspacken. Wow, das sieht wieder toll aus. Ohohoho, ich kann hier die Decke abnehmen. Und das ist dann unser Dancefloor. Was haben wir da im Kofferraum? Boah, wie cool. Boah, das ist ja ein Drumset. Und das hier, eine DJ-Anlage. Wie cool. Moment mal. Hä, wo ist denn die DJ-Konsole? Ah, Irina, hier ist sie. Ich hab sie gefunden. Oh, ich schlag vor. Du bist unser DJ. Boah, ja, wie cool. Da hab ich echt Bock drauf. Yo, Mädels. Das war voll abtanzen hier. Juhu. Ja, ich mag deinen Musikstil. Oh, wir brauchen noch jemanden an das Drumset. Ich, ich hab Lust drauf. Ähm, und wo sind die Stäbchen? Drumsticks müssten hier drin sein. Ah, da sind sie ja. Hier, bitte sehr. Viel Spaß dabei. Und du, Steffi, kriegst diese coole Brille hier. Und ich schlag vor, du bist die Sängerin der Show. Na, jetzt kann die Party so richtig beginnen. Na, ab auf die Bühne. Na, seid ihr bereit zu feiern? Ich hab mich. Ja, Steffi, du bist mein Fahr. Yo, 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 yo. Hey, was ist das für eine coole Party? Können wir mitmachen? Ah, klar, kommt rein. Wow, das wird ja ganz schön voll hier. Wir brauchen noch ein paar Sitzplätze. Und du, magst du es, Partys zu veranstalten? Wir sehen uns noch. Tschüss. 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 Tschüss.